Hallo zusammen, da ist der Xus 19. Ich begrüße euch zum Let's Play Minecraft. Als erstes Mal tut es mir leid für die lange Zeit, die ihr müssen warten. Erstens, also ja, eigentlich nein, nur erstens und letztens, es ist die Internetverbindung gewesen. Ich habe einfach keine Internetverbindung mehr gehabt. Oh, ein Schaf. Aber keinen roten Farbstoff. Das liegt daran, ich habe YouTube überfordert, nein, meine Internetgesellschaft, und sie haben gesagt, ich darf nicht so viel aufladen. Das sei Fair Use und so, und es wollen alle Internetverbindung, verstehe ich ja auch. Darum habe ich kein Internet mehr gehabt bis am 1. Ja. Es war lässig. Ich habe mich dann einfach anders beschäftigen und habe nicht können hochladen. Es tut mir ja leid, ich habe Folgen auf der Seite, aber es ist nicht gegangen. Ich konnte nichts können machen. Ich konnte nicht mal auf Facebook etwas nachschauen. Es ist so ewig gegangen. Es ist so lang gegangen wie vor 5 Jahren. Also wirklich grauenhaft lang. Ja, jetzt bin ich wieder da. Mein Kollege ist wieder daheim. Schon lange wieder daheim. Er ist schon wieder mal da gewesen. Ich bin schon wieder mal bei ihm gewesen. Ja. Der Mori. Ich habe übrigens mit ihm habe ich mir einen Server jetzt gekauft. Wir zahlen das zusammen. Und nein, ich gebe die IP nicht raus. Das ist unser privater Server. Was ich allerdings mal sicher wird machen, so das Let's Show Together, was wir so aufgestellt haben. Und ganz ehrlich, ich habe mega viel Minecraft wieder gespielt seitdem. Also wirklich mega viel. Und ich würde gerne gerade jetzt in dem Moment auf dieser anderen Welt weitermachen. Jetzt ist meine Frage, also zuerst natürlich noch an Mori. Kann ich auf dieser Serverwelt Let's Plays machen? Wenn du willst, kannst du mal durchlaufen und etwas mitreden, aber eigentlich mache ich es dann schon mal mehr allein. Und dann frage ich den Zuschauer, was wollt ihr lieber sehen, wenn ihr die andere Welt sehen? Ich werde dort natürlich weggehen, ich werde nicht unser Haus zeigen und das beim Entstehen filmen. Könnte ich zwar auch, aber ist nicht mein Ziel. Ich werde dort dann ein bisschen weglaufen, mein eigenes Zuhause, Let's Play Zuhause suchen. Und dann, ui, mal schauen, was das so würde bringen. Weil es ist schon praktischer, wenn man nur auf einer Welt ist, als auf zwei. Zwar da haben wir uns jetzt schon wieder etwas aufgebaut. Ja gut, es ist eigentlich Arbeit von einem Abend, wenn man das Material dann hat. Ja, so sieht es bei mir aus. Jetzt habe ich da einen Fehler. Da sollte die schon ein Stecker sein. Ja, die mache ich nachher. Komm. Ich muss jetzt zuerst mal schauen, wie mache ich denn das überhaupt? Wo komme ich in der Mitte oben zusammen? Sind es zwei oder sind es nur eins? Ja, das ist die spannende Frage. Ja. Ah! Autsch! Ja, ich brich mir natürlich wieder ein Bein. Ja. Ah, das lasse ich noch unrasiert, die Dingers. Weil, es könnte noch auf. Nein, es geht, doch, es könnte noch aufgehen, weil da ist es ja auch ungerade. Haben wir gesehen. Eben, ich lasse es unrasiert, weil ich möchte gerade roten Farbstoff herklatschen. Gerade zack, einfärben das Teil. Da habe ich nämlich kein Problem mehr. Zack, down. Ja, meine ist hure geil. Meine, das macht Spaß. Gut, dann muss das so eine sein. Wahrscheinlich mache ich dann nochmal eine Linie oben drauf, einfach, dass es ein bisschen killenmässig aussieht. So. Au! Ich höre übrigens gerade wieder bei mir Kirchenglocken läuten, aber weil es langsam kälter ist, habe ich natürlich die Fenster zu. Komisch, he? Und ja. Ich hoffe, da werden die Kirchenglocken auch bald läuten. Da habe ich eben den Fehler gemacht. Halt, halt, halt. So nicht, Exitus. So. Da habe ich übrigens noch vor 5 können färben. Ich hätte mir den Farbstoff besser für die Schäfli da, die jetzt rumlaufen, gespart. Und eigentlich könnte das Portal hinkommen. Hä? Bam. Und eigentlich könnte Kille viel höher sein. Nein, komm, es ist okay. Ich brauche dann weniger Material, es geht nicht so lang, es ist realer. Voll kein Problem für mich. Die können auch gerade runterfallen. Miststegen. Ja, ich habe ein bisschen Lägis. Ui, ich habe ein bisschen Lägis. Die Lägi-Freunde habe ich vermisst. Ui, du. Ja, und auf dem Server habe ich auch nur einen Tag können spielen und dann ist es eben gesperrt worden. Es ist zum Glück nicht allzu lang seither. Also, ja, ihr seht es ja an meinen Parts an, wenn ich wirklich die Internetverbindung weg habe. An dem Tag habe ich noch können meinen. Ich weiß nicht wieso, an was das gelegen ist, dass das noch gegangen ist und das andere nicht. Es ist auf jeden Fall gegangen und ich bin zufrieden gewesen. Einfach hochladen habe ich nicht können. 3044 Minuten oder sowas ist gestanden. Das ist doch krass. Mit dem Green Ray. Geil, gell? Mhm. Du kennst es. So. Ich bin sorry, ich bin gerade völlig irritiert gewesen. Die hat nur einen Eingang, die Kille. Nein! Und das finde ich auch recht blöd, dass das Gras nicht einfach weggelöscht wird. Und schon wieder kein Stein mehr. Natürlich. Wer will auch schon Stein haben? Niemand. Es gibt dann natürlich überall noch Fenster, aber die mache ich dann erst rein, wenn ich Stein brauche. Also bald. Da habe ich nämlich gerade wieder ein paar zum Wiederverwerten. Zum Stegen daraus machen. Das wird wahrscheinlich das grösste Problem jetzt sein. Die Stege und vor allem, wie ich es dort vorne mache. Hey, ich habe noch keine Ahnung, aber ich glaube, dort wird einfach eine Glaskuppel entstehen. Voll. Da wird Glas. Wie viel Glas? Da werde ich wahrscheinlich auf den nächsten Part... Oh, es dunkelt ein. Da werde ich auf den nächsten Part... Oh, rasch wegschauen, Leute. Okay, ist gut, könnt ihr wieder hinschauen. Es hat sicher jeder weggeschaut. Gut. Eben auf den nächsten Part. Hey, ich verliere mich immer so in dem Reden. Schon wieder. Werde ich dann noch Sand und Glas suchen. Weil ich weiss, man könnte da irgendwie die da machen. Ja, okay, da geht's natürlich nicht. Ich zeig's. Man könnte auch die machen. Die machen. Aber die gefallen mir einfach nicht. Ich finde die einfach scheiße. Es gibt dann immer so Kreuze, wenn man etwas will machen. Gut, Sand habe ich noch. Wahrscheinlich nicht. Ah doch, ich habe noch 10 Sand. Das kann ich gerade mal ein bisschen burnen. Ich weiss. Ich weiss, ich habe eine Schmiede. Natürlich habe ich eine Schmiede. Ich gehe mal reinspienzeln. Ich weiss gar nicht, was wir rein da haben. Ob wir überhaupt etwas rein da haben. Noch clean. Nicht allzu viel. Da noch ein bisschen Eisen verteilt. Hey, du komm, whatever. Brauchen wir nicht. Im Moment. Ah nein, ich hab gedacht, die Pilze sind die roten Blumen. Leder nicht. Also, ich habe keinen Sand. Ich habe noch keine Steinstege, außer 13. Ich mach mir da den Rest halt noch. 4 gibt's draussen. Wie viel brauchen wir? Ja, ich brauche eh alles, sorry. Ich muss auf den nächsten Park Sand holen und Gesam. Und Stone. So, schlaf mal, Exitus. Okay. So, wach. Oh, der Schalter nervt mich ein bisschen. Du Hintertüre hast keinen Schalter, weil du bist nur eine Hintertüre. Und die Geräusche. Alter, was läuft denn da falsch? Mit dem Notch. Eben, jetzt wäre es halt cool, wenn es wirklich hohe Fenster wären. Aber was soll's. Soll ja auch ein bisschen bedrohlich wirken. Also bedrohlich. Eher furchtgebietend. Oder, ja, wie sagt man dem? Ehrfurchtseinflößend gibt es, glaube ich, eben nicht. Ehrfurchtgebietend, ja, Mann, ich glaube, das sollte das Wort sein. Auf jeden Fall sollte das so wirken, meine Chile, weil es ist ja Chile und zum den Glauben aufrechterhalten, muss man das machen. Der Glaube in Exitus 19 und seine Konsorten, Kohorten. Ach, heute habe ich ein bisschen Mühe mit dem Reden. Ja, ich habe übrigens jetzt schon Wochenende. Es ist Donnerstag am 2 am Nachmittag. Es ist lässig. Ich geniesse es auf jeden Fall. Ah ja, jetzt habe ich gerade noch eine Idee gehabt, so von wegen ein Muster reinmachen mit irgendwie Gravel und also nur da vorne in dieser Front da. Clean Stone und Sand oder so, ich weiß auch nicht. Ich schau mal, was sich da machen lässt. He? So, rausla. Da kommt dann mein Portal rein, würde ich sagen. 1, 2, 3, ja mal, es geht doch genau. Da habe ich schon Probleme mit dem Stein. Ich habe zum Glück noch ein bisschen Glas drin. Das holen wir dann grad. Aber erst, wenn ich Glas brauche. Wow, die Tintenfischhorde. Au, ja, so weit habe ich nicht wollen. Schafs. Ja, das ist natürlich auch klug. Das ist so typisch, aber wisst ihr was? Jetzt, wenn ich gerade da unten bin und die Leiter wieder habe. Ich mache gerade die Fenster rein. Beim Bankensfenster, dass man rausschauen kann während dem Gottesdienst, wenn es langweilig wird. He? Ja. Ja, das ist ein bisschen blöd, das brauche ich noch da. Ich brauche auch noch einen Glockenturm. Auf jeden Fall brauchen wir so einen. Da kann ich es wieder nicht weitermachen. Dafür ich da wieder ein paar steinliche Sachen geholt. Jetzt. So. Oh, ich habe keinen Sound. Ja. Ah, Sourcen. Aber ich kann es verhangen. Ich stelle für den nächsten Part dann wieder Sound ein. Ich hoffe, es hat nicht allzu fest gestört. Und wenn schon, dann tönt doch rasch selber ein cooles Lied von Oblivion rein. Das hätte ich auch gemacht. Und schaut den Part so nochmal. Ja, schaut ihn nochmal. Wieso nicht? Gut. In dem Fall mache ich mich mal auf, zum Sand zu suchen. Ah, ich habe Sand gefunden. Und baue den ab. Ich glaub, die Schäfli, die werden nicht mehr cool. Aber ich habe natürlich noch das Brüten gelernt. Ja, ich werde die dann mal herlocken mit Stroh. Wir haben auch schon einiges an Hühner. Garden Hoe brauche ich noch, die nehme ich mit. Einiges an Hühner haben wir gezüchtet. Und die Schäfli und die Party ist schon lange fertig. Peace! Ich sag's nächstes Mal. So, bin nochmal kurz da. Sorry, der abrupte Abbruch, aber ich habe noch 30 Sekunden Zeit. Ja, ich habe ein neues Skin, das habe ich vergessen zu sagen. Es ist der Sephiroth, weil mein Account heisst auch Sephiroth 19. So. Also, und eben von diesen Geschichten vom Brüten und was auch immer. Das nächste Mal. Peace!